So, wir verhören weiter Gary, den Kryptofaschisten, und gucken mal, was er uns noch so Schönes zu sagen hat. They were thoroughly conservative men, he realizes suddenly. Was? Er realisiert schlagartig, dass sie durch und durch konservative Männer waren? Die seolithischen Offiziere? Ah ja. Warum haben sie mich angelogen, Gary? Because I was weak. I should have told you the moment I saw you. But Sagt er, während er ins Leere starrt, weil er schwach war. Jetzt klingt er so ein bisschen wie so ein erwischtes Kleinkind, ne? The hell, Gary? You in trouble? Sagt er. I'll explain later. Er bringt nicht genug Kraft auf, um zu schreien. Wissen Sie was der Gehängte auf dem Gewissen hat? Aber nee, wer den Gehängten auf dem Gewissen hat? I always thought it was the Union. Some Union hardasses lynched him because of the strike. But almost everyone in town knows that. I wish I could tell you more. Okay, er weiß leider auch nicht mehr als der Rest. Er hat nur die Rüstung. Na gut, dann haben wir zumindest aber das lose Ende beendet. This is all he knows. Danke, liebe Schauspielkunst. Sind wir hier fertig, Gary? Yes, absolutely. I will never do anything like this again. Er ist ja so reuemütig, der gute Gary, nicht wahr? Okay, jetzt können wir noch die anderen Fragen, die ich vorher übersprungen habe. Haben Sie Revakoll gesagt? I like to pronounce it the hard way. The old way. The Vespertine way. Er nickt feierlich. Auf die vespertinische Weise. So. It's a secret rite. A very fringe nationalist handshake. Ach, das ist hier eine Dogwhistle. Das ist so das Geheimzeichen, woran man sie untereinander erkennen kann. So, jetzt muss ich übrigens überlegen, was ich als nächstes Level. Wahrscheinlich Körperapparat mal wieder. Oder Schmerzgrenze oder Wahrnehmung. Oder Mechanik. Ah, so viele Möglichkeiten. Oder Enzyklopädie immer weiter. Ist ja das Kalkül? Oder Enzyklopädie könnte ich noch weiter leveln. Ich mag die Partie. Wissen wir was über den Mann, der hinter dem würdigen Rex gehängt wurde? I told you everything. I just took the queerest, that's all. I promise. I don't know anything else. Er hat die Leiche nur ausgeraubt, ohne sie zu kennen. Naja, Faschist im Namen. Ah, das ist ja kein Indiz. Ich dachte halt, er wäre der Kryptofaschist, dass er halt das besonders hart sieht, ne? Das ganze Kryptidenzeug. Tis true, sire. This man simply did not know what he was getting caught up in. Ist ja auch Kryptozoologe, also das hätten wir vielleicht mal vorher klären sollen. No. I help Morel with research sometimes, and I've learned some things along the way. But I don't usually go in for picnics like this on my own. Also er ist normalerweise nicht der Typ, der überhaupt rausgeht. Also er hilft Morel zwar, aber ansonsten ist er nicht so der... Wie praktisch, dass er in seiner Wohnung eingebrochen ist, bevor er zurückkam. After all this time with Morel, he must have an opinion on cryptids. This could lead to a good one. Das könnte interessant werden? Ja, ich denke auch, nicht wahr? Ich stehe auf Kryptiden. Haben Sie ein Lieblingskryptiden? Oh, yes. The burning rhino. Morel doubts he's real, but I don't much care. Because I won't be the one looking for him out in Säufer Sarai. Das Feuernashorn? Aber Morels weiß, dass er existiert, aber das ist mir ziemlich egal. Ja, also Kryptozoologen klingt doch nach so ein Hobby für so sehr reiche Leute, die einfach nur eine gute Ausrede brauchen, um ins Ausland zu fahren, ne? Um dann halt zu erkunden. Was ist ein Feuernashorn? A rhinoceros that looks ordinary during the day, but burns brightly by night. Well, at least the males do. Ja, das würde ja Nashorn, das nachts hell brennt. Das sollte aber relativ auffällig sein, oder? Wie funktioniert das mit dem Brennen? They have special ducts just above their shoulder blades that secrete a combustible fluid. When the rhino is just beginning to light itself, it looks as though it has wings of fire. Ja, das bringt natürlich einen evolutionären Vorteil, Feuerflügel zu haben und auch nur, ja. But how is this combustible fluid lit? Und wie genau funktioniert das? Vorher weiß das jemand, wenn das Phänomen... Okay, wie genau wird diese Flüssigkeit entzündet? The rhino starts running very fast to build heat, then stops, raises its head, and sparks fly from its neck, setting its back ablaze. Ja, und warum? Das Ding wahrscheinlich. Das kaufe ich ihn ab. Ein Feuernashorn. Ich will genau dieses Nashorn sein, mit glühenden Knarren durch die Nacht rennen. Ach komm. We don't really do that around here. Sowas ist hier gar nicht üblich. Perhaps we should have more such decisive action in Revakoll. You know, this city used to be a flaming rhino once.
a long time ago. Ah ja, er ist der Typ, der Law and Order, der man sollte hier rigoroser durchgreifen. Warum du dann nur die Männchen? The flames are not just for decoration. They are an integral part of the beast's mating behavior. Ja, natürlich. Ja, intensives Paarungsverhalten. During the burning rhino's mating season, herds of male rhinos, all aflame, encircle herds of female rhinos, forming a fiery ring as they begin to copulate loudly. Also während des großen Akts kreisen die Weibchen und brennen. Wow. Local peasants call it the passion ring. They fear the rhinos, as perhaps they should. Anyway. Die dortigen Bauern nennen es den Ring der Leidenschaft. Oh wow. The lieutenant sighs, without looking up from Der his Lieutenant notes. seufzt, ich kann ihn verstehen. It's clear the burning rhino is dear to him on many levels, some even spiritual. Das spirituelle Herz. Egal. Sie waren überrascht, meinen Kollegen Lieutenant Katsuriki Tsuragi zu sehen. Aber wir können ihn nochmal richtig schön reinreiten. Ach, schön. I'm sorry for what I said. Es tut ihm immer noch sehr leid. Naja, gut. Was hat er noch zu sagen? Short means sincere in these things. Was? Kurze Entschuldigungen sind aufrichtige Entschuldigungen? Kann man das als Regel annehmen für alle Menschen? Also Gary, lese lieber in der Nähe einer wohnenden Matinee ist. Du zeigst in die entsprechende Richtung. Ja gut, das glaube ich, das hätten wir vorher machen können, den Skillcheck nochmal zu machen. Nein, ich dachte das trotzdem mal. Sure do, officer. Ganz genau, Officer. His eyes narrow slightly. He's wondering where this is going. Er weiß nicht, wo das hinläuft. Seine Wohnung war schon ganz schön grottig, ne? Es stand nicht zufällig vor kurzem ihre Tür offen. Sind ein großer Mann von Chelmda-Fan. Herr Claire muss echt wütend auf sie sein. Ich glaube, ich bin in ihre Wohnung eingebrochen. Es tut mir echt leid. Stand nicht zufällig vor kurzem ihre Tür offen. In my home. Yes. When I was going to... How did you know? Jetzt brechen wir hier gerade ein bisschen die Kontinuität, weil das weiß er noch gar nicht. Er war noch gar nicht wieder zurück. Nichts, ich wollte wissen, Herr Everard Claire befindet sich vermutlich ihre Wohnung zu öffnen. Mr. Clare unlocked my apartment? Nein, ich war das, in seinem Auftrag. So you work for Everard Clare? Officer, please tell him we're good. No, tell him I'll make it up to him. Er begreift, was vor sich geht, und ändert seinen Tonfall. What have I done? He'll send the muscle after me. Er blickt sich um, flüstert, damit niemand euer Gespräch hören kann. As he lowers his tone, he hunches his back. Ja, ich weiß nicht, worum es geht, aber er kann sie nicht leiden. Machen Sie sich mal ans Hemd, Gary. Erstmal eine geöffnete Wohnungstür. Nichts finster. Unser Gespräch über dieses Thema ist beendet, Gary. Ehrlich gesagt weiß ich nicht mal, worum es ging. Ich habe nur die Tür geöffnet. Ich weiß nicht, worum es ging, aber er kann es nicht leiden. Es war nur eine geöffnete Wohnungstür. What could it be about? I probably talked too loud. In the whirling. About some theories I had. Whatever it is, I'm done with it. Wurmt er beunruhigt vor sich hin und ignoriert einen Rat. Ah ja, das könnte natürlich sein, dass Everard Claire einfach nur random Leute einschüchtert. I won't do it again. If there's anything I can do to assist you, or the Union, just ask, okay? I'll try to help if I can. Ah ja, das Bild passt übrigens nicht zu dem Typen, der vor uns steht. Weil guck mal, er hat hier irgendwie so kurze Haare und der hier hat irgendwie mehr. This scared him proper. He's positively melting from fear. Has to prop himself up with a lot of anger to keep it together. Aber sich mit viel Wut gelingt es ihm, sich zusammenzuhalten. The weather vane has turned. He cannot be unturned. Das Fähnchen im Wind hat sich gedreht. Merkst du Lieutenant grinsend an. He clearly liked his squirming. He may even have changed his mind about the whole door opening operation. Ach, das hat er gar nicht mitgekriegt, der war gar nicht dabei. Na gut, vielen Dank. Tschüss. Schön. So, gibt es hier noch was zu erkunden? Ne, gibt es noch mehr Panzersperren. Und ich würde halt irgendwie gerne... Wo rennen wir genau hin, wenn wir da rein wollen? Wir müssten wahrscheinlich durch diesen Zaun durch, oder? Wir müssten quasi hier irgendwie eine Leiter haben, oder? So, ich könnte übrigens mal meinen... Ach, guck mal hier! Fairweather irgendwas Kyras.
Oh ja, der sieht ein bisschen anders aus, als ich mir das vorgestellt hätte. Der bringt was? Schmerzgrenze, Willenskraft, dann ist aber minus Empathie. No, ich mag meine Empathie. Ja. Ich würde ein ganz schönes Seidenhemd anziehen. Und meinen guten Mantel wieder. So, gibt es hier unten noch irgendwas, was wir haben können? Ach stimmt, das ist ja so das Nebengebäude. Heute befindet sich kein Boot in der Bootshütte. Warum heute? Oh, Magnesium und übergroße Superstar-Sonnenbrille. Gewandtheit. Warum bringt die Sonnenbrille denn? Schillernde Spiegelung, der Spiegel lügt. Ist dein eigener Ruhm zu schillern für dich? Hältst du dich für in dem Anblick deines sagenhaften Spiegelbilds nicht stand? Dann ist diese klassische Sonnenbrille in übergroße genau das Richtige für dich. Wir können über deinen Stuhl reden. There's a trap in the reeds at your feet. Ach, Looks like the same one you saw Morel set before. Same mesh, same wiring. Du siehst die Behind you, the ruins of a residential building rise over the reeds, shielding them from the wind. The reeds rustle confidently. Confidently? Na gut, confident kann auch Vertrauen heißen, ja. Naja gut, also das in der Nähe hier ist Dinge. When this district was booming, the reeds were kept at bay. Nothing obscured the freshly painted facades. Nowhere for drunks and adventurous teenagers to hide. Now only the wind blows. So früher wurden die Dinge geschnitten, die Schilfe. Du greifst nach der Falle. Locusts are crawling around in the trap, confused but uneaten. You see no carnivorous reed phasmid gorging on them. Kein Schilffassmieter. Big surprise. Anyway, 1 down, 3 to go. Der Lieutenant grinst freudenlos. Verdammt, ich hätte gehofft, dass sie den erstmals. Grinsen können sie sich schenken. Ich erwarte nicht, dass nicht irgendwas zu sehen. Ich helfe bloß ein paar Bürger und schnappe etwas frische Luft. Sie sitzt in der nächsten Falle. Ganz bestimmt. Surely. Anyway, the air is nice and fresh here. Die Luft ist für hier gar nicht und frisch. Dann sieht das wieder herüber. Beobachte dich dabei, wie du die Fallen zurück auf den Boden stellst. Ah, ich würde das auch eher als Spaziergang gehen, als was alles andere hier. Oh, Geld. Die Bootshütte ist nicht gerade solide gebaut. Ein starker Wind könnte sie glatt umwehen. Hängende Musik. Hier ist nochmal so ein Schild, oder? A scattering of bullet holes is spread across the cracked wall, reaching from one corner to the other. Schauen Sie mal, Kim, noch mehr Einflussnehmer. Hier ist auf jeden Fall was passiert. Correct. The density of the bullet holes is unusual. Even in a general average bullet hole frequency in Martinez sense. Grim affairs. Ja, ich ahne, dass hier die versammelten Ingenieure standen, ne? Und Wissenschaftler, so wie das aussieht. Meaning, this is a lot of bullet holes. Looks like fully automatic rifle fire. Something you don't see these days. Das gibt's heutzutage nicht mehr. Warum nicht? The manufacturing and sale of automatic rifles was curtailed after the revolution. The destructive power of such tools proved to be too much. We do need to retain some humanity in this world. Die Herstellung von Automatikgewehren wurde nach der Revolution eingeschränkt? Das Zerstörungspotenzial solcher Werkzeuge ist sicher jetzt zu groß? Wir müssen die Welt etwas Menschlichkeit bewahren? Das ist ja auch interessant. Warum so viel? Du weißt von der Revolution, du weißt von 4 Elektriker, einschließlich am Hinterhof, einschließlich am Platz. A row of ghostly shades stand facing the wall. There are many of them, a dozen at least, their heads lowered and eyes blindfolded. It's quiet. No sound, no movement. Keine Bewegung. 10 meters away, other shades are lined up in an orderly manner, automatic rifles primed. A gust of wind blows by. The coats of the firing squad flap slowly in the breeze. A single person stands on the side. Das ist Schießungskommando. The sun blazes high up in the sky, baking the planks, the sand, your skin. The order was carried out in the afternoon. Der Befehl wurde am Nachmittag ausgeführt? Warum auch immer ich das weiß. Revaschur ist ein fröhlicher Ort? Ja, ja? A long time has passed since the moment of this fusillading. Rain and brine have since washed all the blood away. Not a trace remains. Nichts erinnert mehr daran? Was ist das? The abundance of bullet holes leads to 2 options. Either an inordinate amount of executions were performed here, or they did not use a
conscience round, where only one soldier has the loaded rifle. Looks like this was a mass execution with everyone fully armed. Achso, stimmt, das gibt's ja auch, ne? Das bei so Erschießungen, dass alle Platzpatronen haben und nur einer hat die scharfen und keiner weiß aber, wer die scharfen Kugeln hat. Und dann erleichtert das Gewissen. Genau, darum gießt es bei den Massenerschießungen, ne? Dass alle schießen, aber nicht klar ist, wer geschossen hat, um auch die emotionale Last zu nehmen. Ich weiß nicht, ob das die Idee ist oder einfach nur das Verbrechen wegzunehmen. Du betrachtest die Menschen, die an der Mauer stehen. Wer war diese Hinrichtung wer? Du betrachtest die Menschen? A host of men, probably in everyday clothes, ragged from the conflict and covered in dust. They were not sitting, a common practice for executions in some nations, as demonstrated by the height level of the bullet holes. Sie haben nicht gesessen. Ja, aber eigentlich hast du ja immer, wird an eine sonnige Wand gestellt, ne? Also gut, das sehen wir anhand der Kugelhöhe. They stand, facing the wall. It's impossible to discern any details about their personality or background. Man weiß nichts über ihren Hintergrund. Ordinary people, familiar, each and every one of them. Jeder einzelne von ihnen wirkte vertraut. Comrades, the forsaken, the wretched, who tried to rise against the horrors of the world. Genossen, die im Stich gelassen, die Elenden, betrachtest die in Linie angetretenen Soldaten. 7 men in combat uniforms and dark coats, holding automatic rifles aimed at the people. Soldiers from some side, but from which one? Das sind Soldaten einer Seite? Ne, die Uniform sieht nur ein bisschen aus wie die von den Royalisten, oder? Du betrachtest die Person, die an der Seite steht. The commandant, the one who gives the order. Machine gun fire crackling through the air. The lights of the muzzle flashes dancing on his face. Das Aufblitzen der Mündungsfeuer tanzt wieder seine Gesichter. Kim, wer war bei dieser Hinrichtung dabei? I don't know. I don't know who died here, lined up beside that horrible wall. It could have been any of the parties involved in the revolution. Sagte der Lieutenant, nachdem er zuerst schwieg und an die Mauer starrte. Perhaps the ones executed here were the loyalist conservatives, killed by the communists at the start of the Civil War. Or it could have been the communists, put to death during the last stretch of the conflict by the coalition forces. Sind die Kommunisten so Typen, die gut hergestellte Uniform hat? Also die Typen sehen mehr aus wie die Kommunisten, weil vor allem so von dem Bild, wie sie aufgeteilt sehen sie auch halt mehr aus wie Soldaten, die halt gefangen genommen wurden. Remember what Trent Heidelstein said about Veld? Oh, die Feldmitarbeiter. Another likely scenario. Der Lieutenant nickt. Or maybe. Was mit den Angehörigen der Koalition, mit den sogenannten Moralisten? Yeah. It's very unlikely the coalition forces were the ones who died here. They were always the last ones against the wall. Was, die wohl waren immer als letztes an die Wand gestellt? Die Koalition. To be honest, if a coalition member was anyone in this situation, it was a commandant, the superior giving the orders. Okay, wenn gab's nur den Kommandierenden hier. Adieu. A cold sea wind blows away the figures. A row of ghostly shades facing a crumbling wall. With another 7 shades, a cold... Okay, ich kann es mir wieder angucken, das visuelle Kalkül. Was ist hier los? Auf dem Schild steht Entre interdit. Ich meine, dafür brauchen wir wahrscheinlich keine Übersetzung, um zu verstehen, was das heißt. Ich kann mir meinen Weg hinein nicht Brechstangen. Das wäre nachgerade zu einer Katastrophe. Kann ich über den Zaun springen? Hey, Geld! Komm ich da irgendwie ran? Harry, beeil dich noch ein bisschen hier. Aber dafür ist die Wand noch erstaunlich heil geblieben, sag ich mal. Eine alte Kartenabreisekabine. Sie ist nicht mehr in Betrieb. Und da hinten steht aber noch die Ruine von Autos. Die stehen hier seit 50 Jahren? Also die Zeit muss doch irgendwie schneller vergehen, oder? So, es gibt Orte, wo du einfach nicht hin kannst. Oh. Hey, wir haben die Fallenzipfel Mr. Pipo gefunden. Logik minus Wahrnehmung. Es gibt doch bestimmt ein Archiv mit dafür, alle Gegenstände einer Marke zu kriegen, oder? Wir können doch bei den einen Laden für 50 können wir doch die Fallenschuhe kaufen. Und ich habe doch hier irgendwie auch schon, ich habe schon 2 intersoläre Gegenstände. Reicht das schon? Naja, ist nichts passiert. Ich habe bestimmt irgendwie verschiedene Charaktere cosplayen. Diese Tür ist nicht bloß verschlossen. Sie ist unzugänglich. Na gut. Ich würde trotzdem gerne noch den letzten, wie hieß er?
Funkbandcomputer retten? Ich meine, irgendwann muss die Map ja auch mal zu Ende sein. Wir sind jetzt ja quasi... Ja, das sind die Erschießungen. Genau, wir sind hier. Aber ich kann auch nicht so wirklich schnell reisen, oder? Sieh die Mütze an, sie ist sehr sexy. Sehr wohl, Sire. Oh ja. Vor allem gerade verbunden mit den Korrektur-Dings für Ultrabinos. Dieser Küstenabschnitt wird seit Jahrzehnten nicht genutzt. Das kommt nicht überraschend. Aber hey, oh, die anderen beiden sind weg. This is the trap. Morel, the reeds by the abandoned campsite hiss and shake. The later it gets, the colder. Remnants of the camp can still be seen in the sand. The fire that's gone out. You feel strange somehow. Du fragst nach der Falle. This trap is also full of panicked locusts. No sign of any cryptozoological beast inside. Das ist ein empty trap. Der Lieutenant notiert etwas. Eher aus Gewohnheit als aus Pflichtbewusstsein. Wir dürfen nicht aufgeben. Bei der nächsten Falle haben wir bestimmt Glück. Wie gefällt Ihnen das Ausdauertraining, Lieutenant? Ich genieße es ziemlich. Always up for a good jog. Otherwise, would I still be on this case with you? Würde ich sonst mit mir arbeiten. Er lächelt und klappt seinen Kragen hoch. Es ist windig. Er klappt seinen Kragen ziemlich oft hoch, dieser Graf Zahl hier. Also wirklich. Können wir ihn nochmal hier ansprechen, wegen der ganzen Geschichte davor? Hello again. Okay. Soll nicht die Leiter einfach hochklettern oder so wie noch? The remaining windows rattle from a strong gust of wind. They're covered in a thick layer of grime. They must have been like this for 40 years. Die Fenster sind seit 40 Jahren, Dings. Du versuchst den Blick ins Innere zu werfen. Lieutenant, können Sie erkennen, was sich da drin befindet? Ja, gerade ihn. Versuchst den Blick ins Innere zu werfen. Dripping water falls from a high place. All you can see is the shadow of a collapsing staircase. Schatten einer sehr eingestürzten Treppe. There's rust and corrosion on the bars. They're foaming with it. And a small layer of white salt from the sea. Ach, wir haben ein zugesperrten Fenster. Kann er erkennen, was drin ist? No. I won't even try. You know... Die Fenster klappern den Rahmen. Er nimmt seine Brille ab. I had a partner once. They called him Eyes. Because he had to show me things. It's that bad. Er wurde Augen genannt, weil er mir alles zeigen musste. Das war wirklich so schlimm. This partner of his, Eyes, things didn't end well. It saddens him to say his name. Don't even ask. He wouldn't answer. Maybe some other small talk. Vielleicht anderen Smalltalk? Schließen können sie trotzdem? Na, ich weiß ja nicht. Well enough, actually. It's odd how that works. I'm no sharpshooter, but I passed my shooting courses 7 out of 10. Das Schießen kann er sehr gut, aber er weiß nicht so richtig, woran das wiederum liegt. Das ist ja auch ein Ding, ne? Das ist also Schießen geht sehr gut für ihn, aber halt nicht das Sehen. Faszinierend. Aber das Spiel hat doch gesagt, ich soll irgendwo noch mal hingehen, wenn der Schnee ist. Wo war denn das? Ja, jetzt schneit's doch. Das war, glaube ich, vorne, ne? Also hier oben. Muss ich da runter? Warum auch immer es jetzt eigentlich schneit? Oh. Winter, slow to let go of Rachel. Flecks some more wet snow from above. Schnee, immer mehr feuchter Schnee, der auf die Stadt herabgeht. Du siehst dich um. The snow falls lazily, making the beach sand paler still, mixing with the rust-colored sewage runoff. Mit einem rostfarbenen Aschwasser vermischt sich der Schnee. It has been a cold year. All things waiting for spring will have to wait a bit longer. Was mache ich gerade? Looking up at the sky, melted snow dripping from your hat. Gut, dass ich Nut habe. Was sehe ich gerade? The sky is full of great battleships. White clouds collide with one another, and the world is drenched with their debris. Wie fühlt es sich an? You're warm in your hat and your coat. Like a well-equipped explorer, you comfortably survey the white landscape. Ich fühle mich wie bei Hut und Mantel fühle ich mich wie ein gut gerüsteter Entdecker. Was befindet sich westlich von hier? More winding coastlines lined with abandoned buildings. Crumbling piers, salt water lapping at their dark piles. Grey and red forgotten city blocks.
what remains of the pre-revolutionary effort to gentrify the coast. Eine gewundene Küste voller verlassener Gebäude. The waters turn black. Coal City in the shadow of San Martin, a boom town. Back when coal extracted from countless shafts near the city was needed to power Revachol. Also früher war dieser Ort hier wichtiger wegen der Kohle und jetzt nicht mehr. No more. The coal was supplanted by petroleum from the ocean floor and hydropower from the Esperance. Everything crumbled. These days, only the weakest remain in Coal City. Their hopes of getting rich linger in the defunct shafts under their feet. Oh, es gibt stillgelegte Schächte unter die Stadt. Da haben wir rein können, um den letzten Computer zu finden. Das ist aber auch schön, dass sie wieder das Kohlethema aufmacht. Da gab es doch erst vor ein paar Tagen lustige politische Bewegungen, als es um Umwelt geht und unser lustiger Bundeskanzler meinte, ja, aber wir müssen ja auch an die Kuppel denken. Was ist denn jetzt mit diesen Kohlearbeitern? Die sind schon total wichtig. Da müssen wir mal an die denken. Die Welt geht unter, aber die Kohlearbeiter. Denkt denn niemand an die Kohlearbeiter? Ja, ein SPD-Stammthema übrigens. Ja, was findet sich dort? Below the old mines, Losser Municipal, Revachol's underground cemetery. Le Petit Rat braved the underground passageways, trying to get to Le Royaume. Das ist, Revachol ist wie Entenhausen und hat noch eine zweite Stadt unten drunter. Die kleinen Ratten. Children under 14, they go underground looking for artifacts to sell to foreign museums and for fabled relics. Their parents let them. They go deeper. Oder Eltern schicken ihre Kinder immer tiefer in irgendwelche Gänge, um nach Artefakten zu suchen. Tiefer. After rubies, Melchiorite, lapis lazuli, plundered from Safle and Seol during the time of the suzerain. In the burial chambers of the kings, Grand Old Philip, Guillaume II, and even in the mausoleum of Philip the Opulent. Da unten liegen tonnenweise Mausoleen. Krass. Die haben die Revolutionäre noch nicht geplündert. 2 kilometers underground, in a winding shaft along whose walls mirrors have been placed, so that daylight may eternally fall upon the richest of all the kings. Das funktioniert noch? Welche Spiegel, die 2 Kilometer der Stadt das Licht machen? The mausoleum contains untold quantities of gold, and that special, purest of the pure magenta cocaine, favored by Revacholian royalty. Das magentafarbene Kokain, da lange wird's hier. How can it be pure if it's magenta? Wie rein kann es? Oh, die Logik fragt Schauder, ob das eine gute Idee ist. Ich frage das trotzdem. Snow falls, and there is no answer. Some things are not for mortals to know. Ah ja, Sterblichen soll es nicht wissen. Du wischst der Schnee von den Schultern. Few Petit Rat return from the shafts. Even fewer find what they're looking for. A small child steps out of the black tunnel with silver trinkets in her pockets. Nur wenige kleine Ratten kehren zurück. All around her, white snow on the extinguished coke furnaces and on the weather-worn shacks where fathers beat their sons after drinking. The snow melts on your fingers, turning to Schnee in den water. Fingern. Das ist voll der lange Gedanke hier, ne? Was findet sich östlich von hier? The canal you crossed to get here and beyond it. Martinez proper, the district the police forgot to police. There is laughter, lights, attempts at entrepreneurial activity, cynicism. Unternehmerische Gehversuche und Zynismus bezieht sich ja bestimmt aus dem Gewerbeblock. Ein Durcheinanderes Gelächter, Lichter und Dings. Den Ort, den die Ordnungshüter vergessen haben. Someone is scraping snow off their windshield at the roundabout, in the midst of which a statue of Philip III serves as a destination for grade school field trips and a fine perch for winter birds. Exzentres Whiting mal wieder hier. Das ist also die Statue von Philipp III. Dient als Ausflugsziel für Vögel und Grundschulklassen. Das ist alles und jenseits davon? A fenced-off yard. There's a truck belonging to a logistics company parked next to the gate. Bright light from a building behind the fence reflects off its hood. Ah ja. Clean white light coming from the windows of a clean cube-shaped office building hidden amidst ruins. A secret. Also ein Würfel hat irgendwie das Bürogebäude, dort verbirgt sich ein Geheimnis. Aber das Ding hier existiert wirklich, dieser Geldspeicher? Aha, nördlich von hier.
Noch weiter A nördlich? serpentine strip of land weaving its way into the Martinez Inlet. Unfortunates on the run from the law, from themselves, sometimes hide out on nearby islets. Little dots in the ocean that are occasionally submerged when the tide is high and the weather foul. Kleine Flecken auf den Meeresarm. Und die kleinen Eilanden. The remains of a camp on a jagged piece of rock. A Das kenn tent, ich. old dishes and cutlery, long since abandoned. A hermit crab scuttles among the debris, looking for a new shell. Ein kleines Lager auf einer kleinen Insel. Further out, the lights burn bright on Resurrection. Way beyond Martinez, a popular spa destination for ample-bodied Ozon kids with equally ample pockets. Aha, eine Wellnessreiseziel ist noch weiter nördlich. Das ist ja schön. Und auf der anderen Seite des Meeresarms? Then there's Ozon, but the snow falls too thick. You cannot see that far. Es ist ein Wunder, dass ich überhaupt so weit sehen kann. Dass der Schnee überhaupt so weit fällt. Nicht so. Und davor in Sichtweite? The Bay of Revachol, vastness, great depth, over 1,200 meters at its deepest. Water, air brinier than here. It is crisscrossed by huge cargo ships bearing company logos. Wild pines, Zam, Morien. Aha. Die Bucht ist 1200 Meter tief mit riesige Frachter davor. And Okay. at the farthest reaches of the Bay of Revachol, the shadow of the coalition warship Archer, on perpetual patrol duty, ready to unleash artillery fire if you were to rise up against the market. You shudder. Ich schaudere. Das Koalitionskriegsschiff Archer. Es ist, bis in all den Jahren steht es immer noch da. Südlich von hier. The raised motorway 881, with vehicles whooshing past one another day and night, while those who reside beneath the motorway attempt to carry on with their lives in the snow and the slush. And south of the 881 is the Pox. The Pox kennen wir noch gar nicht, oder? Was once a park, a place for reflection and recuperation for the patients of the old military hospital. In the 20s, it was used as a quarantine center during a measles outbreak that killed many children. Most everyone has avoided the hospital and surrounding park ever since. Ah ja, das Ding war mal ein Quarantänehaus. Quarantänekrankenhaus, aber das hat jeher ignoriert. Das nennt man die Gegend da ringsherum, die Pocken. Ist ja auch schön. Revachol ist ein fröhlicher Ort. Es ist halt so ein Ort wie Bonn in der Zeit stehen geblieben. Irgendwie so leer, so eine Leiche eines Selbst. Das ist irgendwie so ein Echo einer Stadt. The Pox is completely wild now. Evergreen thickets covered in snow and industrial dust. Feral dogs and even wolves roaming in packs. The police try to keep the deepest corners cordoned off. Oh ja, es wird auch nicht mehr so viel belegt. Aber hey, immer ein wachsender Pflanzen. Es gibt Wolfsrudel. Ist das nicht cool? Und trotzdem? Heavy drug users do slip through and hole up in the old military hospital, hoping to find something to get high on among the hastily abandoned supplies, or just to overdose in peace. Naja, also die Leute hängen da irgendwo rum und freuen sich einen Keks. Das ist ja großartig. Noch weiter A südlich? line of motor garages with armored carapaces hunched in the cold. A mechanic is hard at work, patching up bullet holes in the side of a Capri 40. These are the garages of Precinct 41. Snow settles on the roof of the repurposed silk mill. It serves as your station. Shivering RCM personnel hurry in and out of the main entrance. Aha. Aber interessant, dass ich das so erspüren kann, dass es irgendwo da draußen ein BMA-Dingsbums, wo die Dinger repariert werden. Around you, the snow continues to fall. To the west, the ocean swells. Ich dachte, das ehemaligen Seidenspinnerei. Seidenspinnereien sind auch so ein Ding, ne? Na gut, das waren wir mal zu Hause. Gib mir mehr davon. The stairs descend to central Jamrock. A man named Cooklove has a snow-covered stall there in the market across the bridge. He sells kebab infested with fly larvae to your colleagues who believe eating it will make them immune to food poisoning. Man verkauft Fliegenlarven, die Kollegen, die glauben, dass der Verzehr sie gegen Lebensmittelvergiftung immun macht. Cooklove. Klingt irgendwie auch so wie ein Name, der noch aufkommt. Snow falls on the utility district, the library, the florist, the Sarah Mauritian restaurant that offers homemade wine.
and also on the brothels and drug dens and the chop shops of the Zemljaki. Dieser Motorwagen, ja, yeah. Von denen hören wir gelegentlich. Aber es ist schön, dass das irgendwie alles. Das ist ja jetzt nicht die Stadt, die wir da hören, sondern das sind ja auch unsere Erinnerungen, die wir da sehen, oder? All of this built around a lake that formed in a meteorite strike. At the center of this lake, there is a little ship. There are lights at the bottom of its hull. They are lights directed toward the seafloor, looking for something, like whiskers. Was? In der Mitte gibt es einen See von einem Meteoritenkrater, und in der Mitte ein kleines Schiff ist. Da befindet sich eine Lampe, die den Grund abtastet. Wonach suchen Sie? A chill comes over you, crawling down your back. The sand under your feet is wet. Somewhere in the south, tarpaulin flap in the wind. Ah ja, das ist ja eine offene Frage. Das Schiff sucht einfach nur uns zu wissen was. Was befindet sich über mir? Coalition aerostatics hang like apparition under the cloud cover. Occasionally, lights flash as they maneuver through the falling snow. Warum hängen die eigentlich so wie Zeug von der Koalition rum? Also das ist über Luftschiffe. Na gut, dann sind wahrscheinlich die Friedhöfe, das habe ich ja schon mal gefragt, oder? Layer upon layer of sand, poisoned with industrial runoff. The storm drainage, hidden bunkers. Rats scuttle. Geheime Bunker? Verrate mir eines der von Sand gehüteten Geheimnisse, Wind. Someone stuffed a big old polar anorak into a concrete pipe under the boardwalk. It would keep you warm. You would probably never happen across it. But who knows? Aha. Es gibt einen Winteranorak in ein Rohr in der Promenade? Ob der wirklich da ist? In einem Betonrohr. Ich meine, wir haben ja aktuell gerade unseren anderen Mantel, der hält ja auch warm. Das ist halt die Frage, inwiefern man das ernst nehmen kann, oder? Na, ich notiere mir das mal für den Fall, dass es wichtig wird. Du stammst mit den Füßen auf, um dich aufzuwärmen, und klopfst den Schnee von dir ab. Du schließt den Gedanken ab. We should keep moving. Who knows when the snow will let up? Wir sollten uns weiter bewegen. Vor allem, weil wir die ganze Zeit gelauscht haben, ich so nichts davon mitbekommen. Na gut, und damit beenden wir die heutige Episode.